Hey, hey, we're best friends forever now. Hatchimals, ha, hatchimals. Hatchimals are hatching. Happiness is catching. Catching up a lot of fun. Also, wir haben gesagt, dass wir die kleinen Freunde für immer schlafen sehen wollen und das Gras hat es wahr werden lassen. Cool. Uns muss etwas einfallen. Okay, okay, guter Versuch, Cassie. Ich wünsche mir Schnee. Was? Beim ersten Mal, als ich ihn getroffen habe, hat es funktioniert. Ich wünschte, unsere schlafenden Hatchimals-Freunde würden aufwachen. Der Zauber der magischen Wiese ist zu stark. Lasst mich nochmal versuchen, mit dem Gras zu sprechen. Zauberwiese, höre unseren Ruf. Lasst die Hatchimals aufwachen, einen nach dem anderen. Wie poetisch. Wir haben versucht, unseren Zauber zu benutzen, aber nichts hat funktioniert. Jetzt weiß ich es. Wir haben es noch nicht gemeinsam versucht. Ja, wir müssen unsere Zauberkraft zusammenbündeln. Dann bin ich sicher, dass wir alles schaffen können. Ich habe, dass wir alles zusammenbündeln und so einfach aufwachen müssen. Und das ist die Hatchimals-Freunde. Ja, das ist die Hatchimals. Oh, dass wir also wissen, was wir das belangrijkste. Also, ich hab ein Meckerchen gemacht. Unsere neuen Freundinnen sind richtig cool. Ja! Wir waren ganz klar stärker, als wir es zusammen versuchten. Es gibt noch viele, die nicht wissen, dass man zusammen stärker ist. Hm, ich wünschte, wir würden noch mehr Pixies finden. Ich bin sicher, da kann ich uns helfen.